Machen wir jetzt? Wir kehren nach Hause zurück und berichten, was passiert ist. Nein, ich sage, wir greifen das Fort an und befreien eure gefangenen Kameraden. Furley und Amos sind meine Freunde, aber wir dürfen nicht die ganze Schar gefährden. Gut, dann gehe ich eben allein, wenn du ein feiges Huhn bist. Feiges Huhn? Oh, dir zeige ich, du halbes Hähnchen. Voll auf den Sack.